Die ausgelassene Partystimmung. In unserem Nachbarland Nordrhein-Westfalen gibt es einen Machtwechsel. Heute waren Landtagswahlen. Und hier ist die aktuelle Hochrechnung. Die SPD kommt auf 30,7%. Das sind 8,4%-Punkte weniger als bei der Wahl 2012. Die CDU wird stärkste Kraft mit 34,2%. Sie gewinnt 7,9%-Punkte hinzu. Die FDP kommt auf 12,12% plus 3,6%. Die Grünen liegen bei 6, minus 5,4%. Die AfD ist künftig auch im Düsseldorfer Landtag vertreten. Sie erhält aus dem Stand 7,8%. Die Linke zittert derzeit um den Einzug ins Parlament mit 5%. Auf jeden Fall ein Plus von 2,5%. Die Piraten kommen nur noch auf 1%, minus 6,8%-Punkte. Sie verabschieden sich damit aus dem Landtag. Alle anderen Parteien liegen zusammen bei 3,1%. Die rot-grüne Landesregierung in NRW wurde also abgewählt. Die CDU ist Wahlsieger und kann möglicherweise sogar eine Koalition mit der FDP bilden. Ansonsten ist eine große Koalition wahrscheinlich.